hier am Bonifatius-Denkmal das Kreuz hoch erhoben, das Zeichen unserer Erlösung. Wir tragen Kreuze als Zeichen der Trauer. Kreuz ist immer beides, das Leid und das Heil. Und wir sind gekommen, um auch zu sühnen für alle Sünden gegen das Leben, besonders gegen die ungeborenen Kinder. Wir werden jetzt hier eine Weile schweigend niederknien zur Sühne für alle Sünden gegen das Leben und Gott um Erbarmen bittend, um Wiedergutmachung für unser Land. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Jonas. Malte. Sophie. Nils. Linda. Tobias. Emily. Mareike.
Oliver. Antonia. Lass meinen Rufen zu dir kommen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geist. Der Name des Herrn sei gepriesen. Von nun an bis in Ewigkeit. Auf die Fürsprache der unbefleckten Empfängnis und Siegerin in allen Schlachten Gottes, unserer himmlischen, vorvoll und ganz erlösten Miterlöserin in Abhängigkeit von und in Einheit mit dem göttlichen Erlöser, der Mittlerin aller Gnaden des Heiligen Geistes, ihres göttlichen Bräutigams, der fürbittenden Allmacht am Thron des ewigen himmlischen göttlichen Vaters, segne euch und stärke euch im Kampf für das Leben, das natürliche, das übernatürliche Leben, die Heiligkeit und Heiligung an Seele und Leib für euch, für alle euch anvertrauten Seelen. Dazu segne euch der allmächtige und dreifaltige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.